Schlechte Nachrichten. Dein Vater ist tot. Autorunfall. Ich konnte ihm zwar nicht ausstehen, aber das habe ich ihm nicht gewünscht. Na, auf jeden Fall ändert das alles. Jetzt werden sie den Herrn Schwiegersohn brauchen, den sie all die Jahre nicht ernst genommen haben. Jetzt bin ich dran. Mit dir. Evelyn? Hörst du mir überhaupt zu? Komm, Liebling. Nimm die. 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 Das war's für heute. Ich werde mich schlafen. Ich werde mich scheiden lassen. Ich werde mich schlafen. Was soll das? Du liebst mich doch. Sag, dass du mich liebst. Sag schon. Ja, ich liebe dich. Na, wer sagt's dir? Ich werde mich schlafen. Ich werde mich schlafen. Ich werde mich schlafen. Vielen Dank.